befinden uns im Polikastro. Das ist eine Raststätte kurz vor Idomeni, kurz vor der Grenze von Griechenland nach Mazedonien. Hier stranden jede Nacht tausende Flüchtlinge. Einige davon dürfen weiterreisen, denn sie kommen aus Syrien, Afghanistan oder dem Irak. Doch ganz viele von ihnen kommen nicht weiter. Für sie endet das Abenteuer Europa im Norden Griechenlands an einem dieser Feuer. Meistens die einzigen Wärmequellen. In der letzten Nacht, so haben uns Helfer hier berichtet, waren hier etwa 3000 Flüchtlinge gestrandet, die hier geschlafen haben bei Temperaturen von -10 Grad. You want to go to? Germany. Why to Germany? Because it's receive us and give us a home and there is not war, no war in Germany. And if the war in Syria will be stopped, you will go back or you will stay in Germany? Maybe I will back. I will back to Syria. Okay, thank you very much. Good luck. Thank you. Für diese Nacht werden wieder Temperaturen weit unter dem Gefrierpunkt erwartet und so langsam füllt sich auch diese Raststätte wieder. Heute Nacht, so haben uns die Helfer hier erzählt, werden es wahrscheinlich wieder 2000 Menschen sein, die von hier nicht weiterkommen. Damit beginnt hier der Rückstau der Flüchtlinge, die jetzt nicht mehr weiterkommen, weil Mazedonien seine Grenze weitgehend geschlossen hat. Bilder wie diese werden wir in Zukunft öfter sehen aus Griechenland.